Ich will keine voreiligen Schlüsse ziehen, aber ich glaube, wir haben etwas. Dank Ihnen haben wir die genetische Drift des Virus endlich geknackt. Und ich habe die komplette DNA identifiziert, die Amherst zusätzlich eingebaut hat. Und dank der Proben, die Sie von den Überlebenden haben, konnte ich Antikörper gegen unser freundliches Killer-Virus aus der Nachbarschaft gewinnen. Und ich konnte eine Roadmap für einen Impfstoff entwickeln. Hier ist es. Sehen Sie selbst. Normalerweise würde ich die Entwicklung gerne selber leiten, aber die in Ann Arbor sind ein bisschen besser dafür ausgerüstet und ich sitze leider hier mit Ihnen fest. Schon gut. Hier gibt es weiß Gott genug Arbeit für mich. Und da Tschernenko und vielleicht Amherst noch da draußen sind, bedarf es nur eines Psychos, der die richtigen Fragen stellt. Sagen Sie, dazu kommt es nicht. Bitte. Dr. Kandel, Sie werden im Aufwachraum benötigt. Dr. Kandel. Wie gesagt, viel zu tun. Hey. Sowas überleben wir nicht nochmal. Also bitte. Wir wissen jetzt sicher, dass das Virus nicht gezüchtet wurde, sondern kodiert. Er hat sich der Forschungen seines Freundes Tschernenko über die Veränderung von Virengenen im virtuellen Raum bedient und mit dem Ergebnis einen industriellen Proteinreplikator gefüttert. Heraus kam ein Virus, das er noch weiter verbessern konnte, um einen maximalen Effekt zu erzielen. Und damit meine ich die Todesrate. Ja, Diggis. Wer ist es? Der Harry. Der Lutnowski. Der Lutnowski. Der Oberluter. Siehst du das Warnplakat? Kann ich schon wollen sagen. Ja und? Siehst du die Warnung da? Hä? Trotzdem, ich würd wirklich. Ja, also. Komm, gib mir deinen Loot. Gib mir deinen Loot. Ja, wir machen jetzt die letzte Mission. Also. Get real, look. Wir haben ja die Story ja sozusagen abgeschlossen, aber irgendwie doch nicht, weil da ist ja noch so plötzlich so eine Mission für gekommen und die machen wir jetzt. Digga, zieh dir Oder noch den Haraldo? geilen Schuh rein da. Haraldo, Ja, Knaraldo. aber zieh dir gleich noch den stylish Ja, Schuh rein. das sind doch die, die du hast, oder? Sind das nicht die? Die habe ich bestellt, vorbestellt. Das sind die neuen Kanye West Schuhe. Jesus. Motherfucker. Nein, da bin ich nicht geflucht auf dem Kanal. Du bist still. Oh, jetzt gehen wir, mal, jetzt gehen wir noch zuerst schnell falsch. Looten? Ja. Weißt du, was da gestanden ist, oder? Ja, dem kann man ja nicht laut sagen, oder? Was ist das? Elektrik. Ja. Komm, das langt. Ruhe. Tallahassee dort hinten kann auch den Schnauz heben. Also, auf geht's, Buben. Da wollte ich übrigens mal rein. Habe ich immer wollen so, bin ich etwa, Was? Ja, wo ich das letzte Echo da habe wollen sammeln in dem Bezirk. Da bin ich etwa 100 Mal um den Block herumgelaufen und habe einen Eingang gesucht, aber ja, Aber da ist er. Tarot Karten liegen lassen hast du, oder was? Mal, ja. Er hat gesagt, begib dich auf die Reise. Mehr nicht. Und darum bin ich ein bisschen verwirrt gewesen. Oh, es ist so spannend. Ja, aber das ist jetzt so Big Final, obwohl wir Keine letztes Mal Ahnung. schon abgelästert haben, das sei fertig. Hat sich herausgestellt, es ist nicht fertig. Du bist jetzt Was fertig. insofern der Wahnsinn ist. Ich mach dich jetzt dann fertig. Und dann loot ich alles. Dann loot ich alles. Hey, Digga! Schau mal, was Was? da ist. Ah, zwei, yo, Motherfucker! Massiv. Warte schnell, hey, steh schnell an, bitte, komm, Digga. Ah, wenn wir jetzt wirklich. Schau mich an. Du hast ja schon alles umpelzt. Ja, nur ein, nein, eins steht noch. So ist schön, warte. Aber kannst nicht das schöneres Gewehr in die Hand nehmen, das ist ja. Ja, das ist ja gangstermäßig. Ich kann es wirklich, das Visier so schlecht, das ist schlecht. Ah, sorry. Ich bin der Geist, Ja, glaub's mir. also gut. Einen Screenshot müssen machen. Ja, Insider Was und ist so, grad ja. mit, schau mal, ist ein Ah. ah geiles Ding, nicht? Was hast du gerade mit dem anderen gewählt? Ja, ist einfach so ein bisschen. Sorry. Dreh Das dich ist mal. im Fall ein uhuere Damage Dealer. Das ist ein verdammter Raketenwerfer wahrscheinlich. Dick. Das ist eine Kanone, Saul. Das ist keine Kanone, das ist ein verdammter Raketenwerfer. Erfasse ein Echo in der Nähe. Da ist So. ja dein letzte Echo. Yeah, baby. Nun, hier bin ich. Ja! Der letzte Akt. Der Wunderknabe der ersten Welle. Das ist jetzt gewesen, oder was? Normalerweise würde ich das persönlich erledigen, aber ich bin nicht ganz sicher, wie du tickst. Du verhältst dich so, wenn Miss Lau zuschaut, und ganz anders, wenn du von der Leine bist. Ein ziemlich interessanter Gegensatz. Weißt du, ich glaube, tief in dir hast du's kapiert. Du weißt, dass die alten Regeln, Gesetze, Behörden und all das am Black Friday gestorben sind. Aber die brutalen Söldner, die Ausbrecher und alle, die klug genug sind, sich das Nötige einfach zu nehmen, die werden überleben. Und ich, mir wird es blendend gehen. Und das könntest du auch. Aber du hast einen Eid geschworen, nicht? Du hast dich verpflichtet. Beides nur andere Wörter dafür, dass dein Gewissen dich bescheißt. Frag dich doch mal selbst. Wer hat das Recht, dir Vorschriften zu machen? Und weißt du, wie viele Agenten in der Dark Zone gestorben sind, nur damit die da oben sie dann aufgeben und eine Mauer darum bauen? Mir nicht? Dann geh hin und sieh es dir selbst an. Aber die Leute, für die du arbeitest, spielen keine Rolle mehr. Amherst hat die Spielregeln geändert und ich habe vor zu gewinnen. Ich habe Tschernenko, einen DNA-Drucker und ein äußerst interessantes Rezeptbuch. Ich schreibe jetzt meine eigenen Regeln. Du solltest dir überlegen, dich mir anzuschließen. Wir sehen uns. Ja, episches Der Ende, ja. Motherfucker. Und der Amherst ist der, wo der Ding gemacht hat, oder? Der Virus, habe ich das richtig? Ich glaube, jetzt können wir das Ding knacken. Nein. Wie hat das andere Aber Ist wir echt haben der noch Typ, mehr der Also da am Boden mal, liegt, ja, oder? und der andere hat es nachher Hören Sie mal, was verbreitet. Amherst zu sagen hat. Neue Aber eben, Beweise. der Amherst liegt ja da, oder? Das ist ja der Typ da am Boden. Der Der sieht nicht mehr so frisch aus, aber man weiß nie. Lieber auf Nummer sicher gehen. Zweimal Zombie. Einer in die Brust, einer in den Kopf. Ja, so, ich ziehe mir noch schnell Ja, und das ist jetzt den ist eine Beweis rein. massive, ist das jetzt eine massive letzte Mission gewesen, oder was? Hey, wieso kann ich nicht? Also ich schaue jetzt noch das Video. Ich hoffe, es haut mich aus den Socken. Mache ich auch. Was Sie hier sehen, ist das Pockenvirus. Einer der tödlichsten Erreger des Planeten. Viele Jahrhunderte hat er das Bevölkerungswachstum ganz wunderbar in Schach gehalten. Aber die Zeiten ändern sich und manchmal braucht Mutter Natur Hilfe, um ihre Schöpfungen zu verbessern. Zum Beispiel, indem man sie schneller macht, indem man sie ansteckender macht, bereits während sie sich in einem Wirt entwickeln, oder sie tödlicher macht. Ich verfolge diesen Ansatz nicht alleine. Mein Freund Vitali ist ein Pionier auf diesem Gebiet. Die Idee existiert schon seit Jahren. Das Genom als Daten. Sehen Sie, mit der Digitalisierung der DNA wurde sie unbegrenzt mutierbar. In der Zeit, die ein Labor für die Anzucht einer Generation von Erregern braucht, konnten wir viele tausend virtuelle Varianten erzeugen. Und wir konnten die besten und tödlichsten davon auswählen und sie realisieren. So bastelt man sich seinen Killer-Virus. Man kombiniert ihn mit Genen anderer Krankheiten und steigert so seine Virulenz und Letalität auf ein Maximum. Das Ziel war eine Todesrate von 90%. Ich weiß zwar nicht, ob mein grünes Gift das erreicht, aber mal im Ernst. Das ist nur ein Detail. Solange ein Großteil der Menschheit stirbt, hat die Erde eine reelle Chance. Eigentlich töten Technologien unseren Planeten. Aber das ist nicht ganz wahr. Es ist die Gier, die hinter der Technologie steht. Aber auf dem Weg zu $100 Genomkarten und Plastikspielzeug aus dem 3D-Drucker ist etwas geschehen. Jemand fand heraus, dass man diese Technik nutzen kann. Modifizieren für einen guten Zweck. Ich. Also, mein Virus tut, was die Natur schon immer getan hat. Entscheiden, wer lebt und stirbt. Will die Natur, dass ich sterbe? Sterbe ich. Zumindest bin ich dabei nicht ganz allein. Natürliche Auslese par excellence. Unterstützt durch eine kleine künstliche Genmanipulation. Alles nur Daten, ehrlich. Leben ist nichts als Datenverarbeitung. Auf dieselbe Weise habe ich das Pockengen auf meinem Laptop verarbeitet. Und wer sagt eigentlich, dass das nicht schon immer der Plan war? Falls Sie durch ein Wunder das grüne Gift überleben sollten, hat die Natur das so entschieden. Sie verdienen zu leben. Der Rest von uns nicht. Ganz klar. Viel Glück. Wir sehen uns in der Hölle. Ja, epic. Ist jetzt doch irgendwie geil gewesen, das Ende. Und hat er recht? Schreibt's in die Kommentare. Ja, wenn man so will, hat er ja schon ein bisschen recht, gell? Aber Irgendwo durch, das, ja. Schon gerade ein bisschen drastische Art und Weise, wie man das so. Ja. Einen guten Ansatz. Vielleicht Guter ein bisschen falsch. Nicht ganz zu Ende gedacht vielleicht, aber hey. Aber hey. Vielleicht auch nur sein erster Versuch. Ja, und zweiten Mich wird es würd's wohl nicht mehr wundern, geben. hat er sein Ziel erreicht, oder? Und er ist verschossen worden, oder? Das ist jetzt der Amherst gewesen, oder? Habe ich das verkehrt? Die Labertasche, der Typ. Ja, ist was ist der andere? Der Keener? Oder wie hat der geheißen? Der andere ist der Keenan oder so, ja. Ja, der Keenan. Der ist doch eigentlich Oder der. auch Ich weiß. Ich glaube, ich muss das Video dann schauen, dass ich draus komme. Ich glaube, wir hätten weniger sollen labern. Aber Ja, auf jeden Spaß Fall hat's sind gemacht. einige Menschen tot gegangen und wir sind Überlebende und die Natur hat so wollen, also geil. Wir sind voll Alpha. Wir sind Alpha. Und wir übernehmen jetzt das Seich da, was noch übrig ist. Jetzt können wir endlich gamen. Können wir jetzt endlich mal, hä? Ein bisschen böse sein. Können wir jetzt mal aufhören gut tun? Jetzt können wir mal ein bisschen böse sein. Zeit. Geht's da rein? Irgendwie. Ja, aber schnell. Was machen wir jetzt eigentlich? Ja, jetzt irgendwie, keine Ahnung, irgendwas zum Looten, jetzt bin ich schnell reingerannt. Ja, also ich habe da, habe ich auf jeden Fall fertig gemacht. Ja, du hast überall schon alles geholt, ich weiß. Du bist so voll der Typ. Nein, Hast einfach du ja voll in dem Bezirk, Chelsea, ja. Ja, dann weisst du ja vielleicht noch, wie man da hinterher kommt. Oh, nee, nichts weiss ich. Nein, ja, was, wo hinterher, keine Ahnung. Hey, aber wie ist jetzt das mit diesen Missionen? Jetzt ist ja... Ja, Jetzt jetzt gibt's kommen ja da noch da andere. tägliche und so Scheiße. Da muss man da jetzt warten, oder wie ist Ich das? glaub, du musst Level 30 sein. Ah, mein Glitch, hä? Ja, dann lass uns mal Level 30 machen. Schon so. Also, Road to Level 30. 30. Das Ja, sind würde ich mal die sagen, scheiß das Handy. machen wir noch und dann mal schauen, wie es weitergeht. So aufnahmetechnisch. Wenn wir da noch grossartig was machen. Ja, hast du was gesagt? Wenn wir den Nebeneinsatz machen da hinten. Im Camp Hudson. Ich hab doch da schon alles gemacht, Digga. Die Nebenmission auch, oder was? Ja, alles, alles. Ich hab alles gesammelt Wow. und dann nicht. Ja, tut mir leid. Hast wahrscheinlich wieder mal nicht keine Zeit gehabt, da hast du mich warten lassen, dann habe ich einfach mal gemacht. Das ist ziemlich enttäuschend. Ja, meinst du, wir könnten darum mal in den nächsten gehen? Oder willst du jetzt da noch ein bisschen rumhuren? Nein, mach. Ich warte auf dich. Judas Ben Hur. Steh auf, Judas Ben Hur. Ja, dann blitze ich mal da rüber. Dann hat es dort noch zwei Kämpfe und einen Nebeneinsatz. In Du blitzest, oder was? Tenderloin. Tenderloin. Ich blitze, ja. Du bist der Blitz. Kennst du den Blitz? Mhm. Du bist der Blitz. Hallo Grafik. Ah. Zum Aussetzen. Leicht. Ein leichter Schwächeanfall gehabt. Agent, wir haben Probleme mit der Antenne. Ja, geht's bei Ich dir? lade die Daten hoch. Ja, es ist ein Blitzreisen. Nicht du. Trotzdem. Hast du jetzt die Übertragung nicht gehört? Aktives Echo-Signal geortet. Ja, aber was ist los mit... Oh nein. Sind das Böse? Ja, das sind die Bösen dort. Dort. Granata! Boom, bang. Boom, ba, yay. Ja, jetzt sind wir ja massiv bossmäßig unterwegs. Ja, ich bin eigentlich schon die ganze Zeit Boss-Level-mäßig unterwegs. Wirklich. So mies. Wir brauchen Sie. Denken Sie immer Du bist in etwa wirklich. Kennst du noch Super Mario? Level 1. Der Boss bist du etwa. Weißt du, was bist du? Princess Peach. Nicht einmal. Du bist die erste Schildkröte, die man draufstampft. Du bist der Pilz, der oben rauskommt. Das rechtes LSD-Spiel, wenn du so überlegst. Mario, ja, brutal. Ich meine, du nimmst einen Pilz und das nachher Konsole wirst du und- grösser und stärker und so. Warnung! Feindkräfte Komm, nähern lieber sich. Dann frisst du eine Blume und Müssen dann wir da kannst du schiessen. Oder wie ist weiterlaufen, das? Ah ja, Mann. So eine Rose. Aber die sieht auch geil aus. Ja. Oder ist es eine Tulpe? Vielleicht ist es auch eine Tulpe. Eine Engelstrompete. Das ist ja lächerlich, diese Gegner. Was ist jetzt da los? Warnung! Feindkräfte nähern sich. Verteidigen Sie den Checkpoint. Steht zwar nicht so dort, aber ich habe es jetzt so Checkpoint? gelesen. Ja, da! Da der Bereich, der Orange. Checkpoint Charlie. Kannst du jetzt mal mir auch noch ein paar Gegner da ankommen lassen? Warnung! Feindkräfte nähern sich. Ungern. Oh, Schildis haben wir auch schon lange nicht mehr gesehen. Die Jahrmarktsattraktion. Weißt du noch, wo wir so Mühe hatten gegen die am Anfang? Aber gut, jetzt haben wir aber auch noch auf schwer gespielt am Anfang. Ja. Wenn ich eh noch alles auf schwer spielen. Ja, machen wir dann noch, ja. Jeden. Kommt doch, kommt doch. Gehst du auch nicht mehr in die Deckung? Ja. Das ist nichts, oder? Gut, bin ich ja vorher selten, dort hat es einfach manchmal nicht so geklappt. Ah, darum bist du immer auch draufgegangen. Komm, ich bin massiv gut gewesen. Was? Fehlgeschlagen? Und du weißt es. Ja, wir sind die Schlechtesten. Was fehlgeschlagen? Irgendwas ist fehlgeschlagen, jetzt gekommen. Ja, ich glaube, wir hätten da müssen weiterlaufen, nicht? Mir hat immer so etwas angezeigt zumindest. Ah, das ist ja da oben irgendwie. Ja, ich glaube, wir sind da noch so in einen Kampf reingekommen. Völlig verwirrt. Nie. Ja, das Ding ist ja auf da jeden Fall haben wir oben. jetzt eine riesen Fresse gehabt und haben es verkackt. Ja. Und wer ist schuld? Du. Ja, wie immer. Wie immer. In der Nähe befindet sich ein abspielbares Echo. Ja, aber ich habe da noch ein Echo, du wahrscheinlich nicht, hä? No. Ja, aber jetzt Wie mal komme ich da wirklich, rauf? wie komme ich da rein? Da hat's eine Leiter. Aber die ist von da unten nicht erreichbar. Aber von da hinten. Excusez-moi. So. Ja. Satellitenverbindung. Schau da. Schau, da kommst du, glaub ich, drüber. Sieht so ein bisschen aus, hä? Oh, Harald. Hast du wieder gelogen? Ist ja ekelhaft. Nein, das hasse ich, wenn du so wirklich, da laufst du immer um den Block herum und findest nichts zum Umgehen. Das dreh ich durch, du. Die Kugeln in der Disco. Ganz genau so. Irgendein Schau geiler da, auf dem Typ hat Ding. das mal gesagt. Da kann man sicher Da rauf, kannst du doch ne? rauf. Ja, schon. Und wo haben das zuerst gesehen? Bei der Gritty Bounce auf dem Schminkkanal. Ja, so weit wie ich hinten drin bin da mit dem Zeug, das wird wohl kaum der Fall sein, dass ich zuerst Das war. ist voll Parkour da. Wir gehen rein! Komm! Hey, nang mal. Das ist ein Kreis, musst du drücken. Ah ja. Okay. Hey, kann man da nicht noch was weglooten? Haben die nicht noch was im Kühlschrank für mich? Mal mal. Ist ein bisschen Wichser, wir wissen nicht mal, wieso wohnt da eigentlich niemand. Das ist eine schöne Wohnung. Gute Lage, New York. Nähe Times Square. Lootbox. Ich verstehe es auch nicht ganz, wieso da, ja, die einen auf der Straße am Rumbrüllen sind. Dabei ist doch alles Dabei gar nicht sind so ja schlimm. 90% der Leute sind ja weg. Hat ja massiv Platz. Jetzt kannst du in die fetten Buden, darum hat es da auch keine Sau. Ja, wahrscheinlich Ja, hängen die sie alle im können da wohnen. Penthouse irgendwo oben und so. Schon so. Die Schweine. Und was ist mit uns? Wir? Ja, komm. Geht das? Wir sind bei der Das Division. funktioniert nicht. Wir sind bei der Division. Machen da einen auf. Komm, Regime. ist das nicht da die Antenne? Reparieren. Jetzt wollte ich schon wollen fragen, sollen wir mal drauf schiessen? Ja, aber schau mal, das riesige Ah, Vieh da da ist hinten. wahrscheinlich. Digga. Da kommst du nicht raus, so, hä? So vielleicht. Wo haben das zuerst gesehen? Bei der Ingrid. Bei der Ingrid. Bei der Ingrid Bounce. Konsole benutzen. Ziel erfüllt. Ja, technisch hast du den Dreh raus. 3 Minuten Türkisch. Was? Stromnetz zurücksetzen. Ja, und wie Wie kommen kommt. wir dort rüber? Ja, wahrscheinlich, wenn wir 3 Minuten Zeit haben, nicht so. Ja, Aber schön. da, über, da, ja, schau jetzt, Wow, schau das ist schon massiv schwer. Ja, das ist. Oh. Oh. Hey, schau jetzt da, hat's doch jetzt gerade Stacheldraht, da kann man doch. Ja. Wäre ich hässlich gewesen, wenn es nicht gegangen wäre. Weil für das haben wir jetzt 3 Minuten gehabt, da innen sieht es nach einer Kiste aus. Ich will mir gar nicht vorstellen, was an den Dingern für Wie Bakterien enttäuschend. Ja, aber so auch noch massiv lang, um auf Level 30 zu kommen, mein Freund. Ja, das siehst du ganz richtig. YOLO. Kann man da so runter? Ich glaub, das kann er nicht. Ah, nicht, hä? Kann man runter? Nein. Ich habe es wirklich probiert. Wieso der Suicide, ey? Kann man dich runterstossen? Stoss Und dich dadurch jetzt kann er- runter. Wie unangenehm. Das ist ja ekelhaft. Sorry, wieso ist er nicht so Da ist Action gegangen. Jackson? Ah, nicht. Nein. Ja, jetzt müssen wir alles wieder runterschalten. Ja gut, eben, jetzt müssen wir halt eins nach dem anderen da und so. Scheissdreck. No, oder? Contenance. Contadou, ja. Das ist, wenn wir irgendetwas auf schwer nochmal spielen oder so. Oder wenn wir. Gut, wir müssen es ja irgendwann nie machen. Ja, wir müssen es eh machen dann, ja. Das bringt eigentlich nicht viel. Wenn wir es jetzt machen. Ja, Was komm, wer jetzt machen wir. macht. Hä? Was wer macht. Wer macht? Eben. Es bringt nichts, wenn wir das jetzt machen. Haben wir es mit Level 30 sowieso dann täglich können durchspulen. Also. Aktives True Echo-Signal story. geortet. Gut, ob wir das täglich machen, ist dann die andere Frage. Ja. Aber so nah dies nah werden wir dann jedes Mal nochmal gemacht haben, nehme ich an. Mach dich jetzt dann. So, ja, wirst gern, ja. So rein, Das würde gefallen. so rein für Trophy und so, wenn wir ja das eh machen. Das ist richtig. Nicht wahr? Haraldinho. Der Kein Problem. Kein Problem. Ja, Das aber Signal, und irgendwas. das ist haben wir jetzt doch eben vorher die schon mal Stelle, das probiert. ist jetzt eben das, was wir Schon, ja. vorher verkackt haben, oder? Dann müssen wir das mal ein bisschen mehr schauen, was da läuft. Jetzt müssen wir da den Bereich. Feindkräfte nähern sich. Ah, eben nachher müssen wir weiter. Irgendwie. Geht nicht, hä? Oh, hallo. Pistolenrunde. Kopf. Warnung. Feindkräfte nähern sich. Ja, dann machen wir das jetzt nochmal. Halt so. Ja, da muss ich gar nicht mehr laufen, die sind eh alle hinüber. Oh, hab ich gemacht. Aha, zurück in den Zielbereich. Das haben wir, glaube ich, verhängt. Ihr seid eh Das wäre tot. möglich. Siehst du, wenn du nämlich rausgehst, hast du 10 Sekunden Zeit, um wieder zurückzugehen. Du. Kannst jetzt also noch nicht looten dort draussen. Feindkräfte nähern Musst sich. noch warten. Weil ich grünes Zeug rum, gell? Und da massiv bei mir. Ja. Habe ich auch nicht so Lust, zum's holen. Warnung. Feindkräfte nähern sich. Da brauchst du Heilung. Irgendwann stürzt sie ab, weil es grafisch nicht mehr kann darstellen. Ja, unbedingt. Ich könnte eigentlich den Ding mal raus tun. Was? Ja, über das. Der Koffer? Mhm. Ja, was willst du denn nie tun? Ja, zum Beispiel Sucherminen oder so. Kannst du denn die Mine und das Geschütz drin haben? Weiß ich eben gar nicht. Ja, ja, wieso nicht? Weil es Oh vom nein, es geht gleichen, wirklich nicht. weil es vom gleichen Ding ist. Aber der Puls-Ding kannst du. Nein, oder ist das auch Aber ja, hast recht, ja. Bereich gesichert. Kampf abgeschlossen? JTF-Netz hoch. Jawohl, du. Ja, das, aber ja, du hast an sich recht, das ist Ah, siehst irgendwie du. nicht möglich. Ja, von Was ich irgendwie der nicht so gleichen geil Klasse finde. halt. Kannst nicht das gleiche Ding. Also zwei verschiedene. Trotzdem. Trotzdem geschissen. Blablabla. Ja, der Ding sei eben eh noch gut, oder Impuls-Dings. So, weißt du, mehr Schaden und so. Ist aber schon noch heftig dann. Oh, Ja, das Was haben wir geht auch ab? nötig. Den Nehmen kann ich wir aber den. noch nicht modifizieren. Ja, komm, scheiße. Ja, das kann man dann noch. Oh, da ist ja noch Zeug. Ja. Oh, machen wir das noch Nimmst du das schnell. wirklich? Nimmst du das grüne Zeug mit noch? Ja, das mache ich denke dann kaputt. Ja, das Aber scheisst mir an, der Aufwand, ey, wirklich. Ja, laufst du ja eh dort durch. Also, schau mal, was machen die da? Könnt ihr noch? Inventar voll. Ist einfach verschwunden. Im Nirvana. Oh, das ist ein Zivilist. Habe ich einfach dem Zivilist zweimal ins Gesicht geschossen. Rennt weiter. Top, tough guy. Ja, wenn wir das Zeug gemacht haben, können wir ja auch 100% nachher ausbauen. Sind die noch goldig? Ja, eben, ja. Ist ja auch mal noch das Ziel, oder? Wir zwingen Den Scheiß abschliessen. So. Diese LMB-Typen sind Psychos. Das LMB macht mir auf, dass sie sich nicht anschleichen. Ah, Ja. Wow. Granate in Arsch. Oh, jetzt müssen wir da noch runter. Du. Hey. YOLO. Oh. Geht nicht. Ah. Hätte mich jetzt auch verwundert. Echo entdeckt. Hä? Haben doch alle, habe ich gemeint. Jetzt gehst du wieder rauf. In der Nähe befindet sich ein abspielbares Echo. Aha, nein, das ist ja ein anderes Ding. hä? Ja, dies, das, anzünden, töten, Kennst mich seit Jahren. Das böse, Cleaners, Arschlöcher. Sieht mir jetzt gar nicht so. Dich auch nicht, Harald. Ja, die haben sowieso Probleme. Die verbrennen einfach immer alles. Was Fange haben. Funkübertragung ab. Eben. Bitte warten. Die sind massiv zu wenig in den Arm genommen worden, als sie klein waren. Zu wenig lang gestillt worden. Ist eine hure Bloßstellung von wegen, ja, Müllmänner und so, sind da hure Wichser und so und verbrennen jetzt alles. Das sind ja eigentlich die städtische Müllabfuhr und so. Ja, aber das sind ja wohl nicht alles Müllmänner gewesen. Moll. Nein, Moll. du so darfst nicht immer wird's alles einem glauben. verkauft. Der Schein trügt. Ja, aber Programmierer können sich nur so einen gewissen Rahmen machen. Den Rest musst du. Eben, ich mache mir ja den Rahmen. Wow, aber schau jetzt die Granate, das ist doch nicht mehr lustig, Oliver. Findest du nicht, Christoph? So heißen wir, in echt. Ja. Die Ah. denkt dann, weißt du, wie ich meine? Der Harald heißt eigentlich Gregor. Ja, aber wirklich um eine Stufe 9 Scheiße über und so, was soll das? Mathilde. Jetzt fühlt sich vielleicht der Gregor, wenn jetzt das irgendwie der Gregor lost, weißt du, wie ich meine? Wasserdruck im kritischen Bereich. Der fühlt sich Fühlt er sich nach vielleicht jetzt von dir gemobbt? Warum gemobbt? Ist doch eher der gleiche Name zu haben wie der Harald. Warnung, Feindkräfte nähern sich. Ich meine was? Wasserdruck im kritischen Bereich. Wenn jetzt der Oliver das hört, dann fühlt er sich vielleicht auch gekränkt. Schiessest du auch, oder? Und du mir laberst einfach du Oliver nur? sagst. Ich finde, ich bin mehr so ein Paddy. Bruno. Ich bin mehr so ein Paddy. Hey Paddy! Ciao Paddy! Nähern sich. Wirklich ein Paddy. Du bist ein bisschen so. Pardon? Du bist so ein bisschen ein Tobias. Das ist der Lieutenant Frank, ist ein Tobias. Eben. Ich finde, du bist ein Tobias. Du bist so ein bisschen ein Bonifazio. Ein Bonifazio. Du bist so ein Bonifante. Feindkräfte nähern sich. Oh. Wow, der hat ja ein Beil mitgenommen. Ist Nimmt das ein der ein Beil Förster, mit oder was zur macht der? Schiesserei, du. Ja, eben von wegen Müllmännern. Ah, der ist Förster. Ja, das ist eben der Exot. Ja, wenn wir echt noch den Wasserdruck wiederherstellen in 20 Sekunden. Oh, ja, aber bist du dort? Weil ich schaff's im Leben Ich schaff's Also, nicht, du Harald! Doch. schaffst es. Du bist der Typ. Wenn es um Wasserdruck und so geht, dann bist du die Ansprechperson. Der Domian hat's geschafft. Der Crazy Vlad. Warnung. Wasserdruck im kritischen Bereich. Schon wieder. Ja, es ist, Senken. es ist wirklich ein bisschen penibel da. Gott. Piotr. Senken. Pumpe Piotr jetzt in Petrovski. Betrieb. Wasserdruck stabilisiert. Ach, ich geb's zu, ich bin der Piotr. Ab jetzt. Karte aktualisiert! Ja, so, genug mit diesen Namen und Zeug und Scheiß. Jetzt gehen wir dort. Tu, was Schau mal. anderen tun. Schau mal da. Überall die Aufzeichnungen. Also das Echo. Kommt man Rash. da easy wieder raus? Ist das jetzt nicht irgendwo? das gewesen, was wir hä? genommen haben? Ja, ich gehe jetzt mal schnell ins Safe House. Dort hat es nämlich noch etwas zum Abholen. Haben wir überhaupt? Wir könnten mal noch die restlichen Safe-User könnten wir auch Ja, noch das habe ich natürlich alles schon gemacht. Nein, du hast nicht alle Safe-Häuser. Nein, ich glaube, eins habe ich noch nicht. Oben rechts irgendwo habe ich noch nicht. Ich muss alles machen schon. Ja, wenn du nie Zeit hast, das Safe House aufdecken oder entsperren, das ist ja easy. Sie betreten einen sicheren Bereich. Geht so. Ekelhaft. Bericht an JTF Officer. Gute Arbeit, Agent. Das haben Sie wirklich gut hinbekommen. Und das ohne ins Schwitzen zu geraten. Auch dafür Hut ab. Sie sind ein Types Typ. Danks, Mann. Neuer Nebeneinsatz. Jetzt müssen wir Hell's Kitchen gehen. Sagt er mir. Was Hell's Ja, Prost, hä? Nägeli. Ja, jetzt haben wir da irgendwie zum Safe House Hell's Kitchen gehen. Jetzt ist alles so. Wow, jetzt wirklich, ich habe nicht Druck gegeben für die Blitzreise und hocke jetzt auch so vom Bildschirm und schaue die Map an und frage mich so, wenn ich schon langsam dort. Ja, auf jeden Fall ist das ein Folgenende hier. Ja, es ist jetzt halt irgendwie nicht mehr so der Wahnsinn, habe ich das Gefühl. Oder Angst ein bisschen so, dass nicht mehr da so wahnsinnig viel kommt. Ja, wir machen dann noch ein bisschen Dark Zone. Wir machen dann vielleicht mal noch ein bisschen Dark Zone Folgen, vielleicht ja, wahrscheinlich dort Dort die verschiesst täglichen Missionen sicher auch mal noch und so, aber keine Ahnung. Mal gucken, wir sehen das sicher wieder. Vielleicht nehme ich sogar noch die Nebeneinsätze auf nachher. Du, vielleicht auch nicht. Also, hauen rein, bis dann, macht's gut. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao.